Ich hoffe mal dieses Vortrück ist gut, ich habe das jetzt noch nie gespielt, aber ich denke schon. Ja, Bruder, perfekt. Ich bin der Letzte, Digga. Ja, hallo, so langsam. Digga, es ist quasi so bodenlos langsam. Digga. Obwohl, fast eingeholt hatte ich ein paar vor. Bruder, was ist da alles bodenlos? Gut, schon sind da. Das ist nicht schlecht. Die sind ja anders schnell. Digga. Bodenlos, wie schnell die alle sind. Ich habe gesagt, langsam zu Fortnite, äh, langsam zu Fortnite, perfekt, langsam zu Auto genommen, was es gibt. Ich bin schwer gefühlt. Aber es ist einfach ein sehr geiles Spiel. Ja, aber das, was ich jetzt in dieser Zeit auch wusste, was es keine Games gibt. Ich habe jetzt komplett verloren, irgendwo noch ganz hinten gesporen. Ich habe jetzt in dieser 10.000 Luke jetzt. Ey, dieser 10.000 Luke jetzt. Ich bin ja gar nicht sicher. Ich bin eh irgendwo komplett los. Sehr egal, er ist komplett los. Ich habe komplett los. Ich habe jetzt komplett los. Ah. Ich habe jetzt noch.... Also jetzt bin ich ganz schlecht beim Fahren, letztes Mal war ich etwas besser. Ich habe nicht mal eine Runde geschafft, perfekt. Ich habe zwei Plätze überholt. Verpässt dich, du Notensohn. Verpässt dich. Ich werde schneller respawn, aber wir sind gleichzeitig respawn. Ja, alle sind schneller. So bodenlos. Unlos frech. Aber schlecht bin ich ja nicht. So wie wir klappen will es auch nicht. Okay. Okay. Das überhole ich noch. Das ist der ganze Bodenlos, wie wir uns hier überholen. Das überholt. Das überholt. Das überholt. Das überholt. Das überholt. Aber warum kann man denn nicht so fahren, mein Gott? Jeder fährt doch so. Bei mir zählt es wieder nicht. Deeeega. Ja. Bodenlos. Das ist aber auch eine riesige Map. Zum Nuppentunfahrzeug kann ich ja nichts glauben. Ich denke, wenn man hier gut driftet mit Boost, dann schaut man sehr easy nach oben. Und das ist dann schon wieder auf einen Weg nach der Bühne und die Gefahr zu besuchen. Das ist ja sowas. Das ist einmal eine riesige Sicherheit, wenn man hier auf einmal. Das ist doch ein schönes Ausland. Das ist doch sehr, sehr wichtig. Das ist doch sehr wichtig. Ach, scheiß drauf, Digger.